Das letzte Blatt Das letzte Blatt am Zweig, es tanzt im Wind und denkt, es kann noch lange bleiben. Doch kennt der Wind die Gnade nicht und wird es bald vertreiben. Dann fällt zu Boden es und stirbt und träumt vom letzten Sommer. Es dachte nie an einen Gott und plötzlich wird es frommer. Was wird passieren, was jetzt kommen? Ist erst einmal der Halt genommen, dann wird das Bild total verschwommen. Es liegt dazwischen seinesgleichen und wird dann langsam faulen. Der Boden voller Blätterleichen, die sich noch einmal kraulen. So kommt jetzt schnell die letzte Zeile. Das Blatt hat etwas Langeweile. Die Zeit verrinnt in Eile. Es folgt der letzte Vers. Das Leben ist pervers. Nun das letzte Wort. Es ist, dort.